In den Ländern, wo die kalten Wasser der Fjorde sich in den Leib des Landes schneiden wie die Klingen alter Äxte, erstreckte sich ein Königreich, dessen Name längst von den Karten getilgt war, dessen Ruhm aber auf zwei Dingen beruhte: der Standhaftigkeit seiner Menschen und der Erhabenheit seines Waldes. Berge, deren Bärte aus grauem Moos die tiefen, bleiernen Wolken berührten, wachten über die Ruhe dieses Landes, und zu ihren Füßen, so weit das Auge reichte, erstreckte sich der große Wald. Er war kein einladender Hain für Spaziergänge. Es war eine alte, düstere Welt aus jahrhundertealten Kiefern, deren Kronen sich zu einem so dichten Zelt verflochten, dass selbst am hellsten Tag auf der Erde ewiges Halbdunkel herrschte. Dieser Wald war das Herz, das das hölzerne Blut durch die Adern des Königreichs trieb. Aus seinen mächtigen Stämmen baute man Drachenboote, die dem eisigen Atem der Nordmeere trotzen konnten. Sein Holz, in den Herden knisternd, spendete Wärme in den langen, dunklen Wintern, wenn die Welt für immer einzuschlafen schien. Der Wald nährte, wärmte und schützte. Doch seit vielen Monaten war das Herz des Königreichs von einer Krankheit befallen. Aus seinem tiefsten Inneren kam die Furcht. Der König jenes Landes war ein Mann, hart wie ein Fels und ebenso pragmatisch. Von dem hohen Turm seiner Burg blickend, sah er nicht die Furcht in den Augen seiner Untertanen, sondern die leer werdenden Lagerhäuser und die an den Anlegestellen verrottenden, unfertigen Schiffe. Die Holzfäller wagten sich nicht mehr tief in den Wald hinein. Die wenigen, die zurückkehrten, brachten nicht Holzscheite mit sich, sondern Wahnsinn in den Augen und graues Haar. In den Tavernen erzählten sie mit zu einem Flüstern gesenkter Stimme von einem Zittern, das vor dem Unheil durch die Wurzeln der Bäume lief, von einem Brüllen, gleich dem Knirschen eines abbrechenden Gletschers, das die Vögel wie Steine von den Ästen fallen ließ, und von einem Schatten, der dunkler war als die mondloseste Nacht, einem Schatten mit zwei trüben Kohlen anstelle von Augen. Und dann, in der Stunde der Verzweiflung, erging aus dem Thronsaal ein königlicher Erlass, kalt und scharf wie der Stahl eines Schwertes. Demjenigen, der den großen Wald von dem Bösen reinigen würde, das sich in seinem Herzen eingenistet hatte, und die jahrhundertealte Eiche fällen würde, die zur Höhle des Ungeheuers geworden war, würde der König seine einzige Tochter zur Frau und das halbe Königreich dazugeben. Viele kamen, von der Belohnung angelockt, Ritter in glänzenden Rüstungen und berühmte Jäger mit schweren Bögen. Doch der Wald bewahrte sein Geheimnis, und der Thron der Prinzessin blieb leer. An der äußersten Grenze, wo die Felder dem ewigen Schatten des großen Waldes wichen, stand eine Hütte, so fest in die Erde gewachsen, als wäre sie selbst ein Teil der Landschaft. Aus geteerten Balken gezimmert, ertrug sie standhaft sowohl die eisigen Winde als auch die Last des Winterschnees. In ihr lebte ein alter Bauer, dessen von einem Netz aus Schwielen bedeckte Hände den Wert jedes Holzscheits und jeder Ehre kannten. Er glaubte nur an das, was man sehen und anfassen konnte, an die Schärfe der Axt, die Kraft des Rückens und die Hartnäckigkeit, mit der man der Natur das Recht auf Leben abtrotzen musste. Er hatte 3 Söhne, doch es schien, als hätte die Natur ihm nur 2 gegeben. Der älteste hieß Per und der mittlere Pol. Beide kamen nach dem Vater, breitschultrig, mit Armen wie Klötze, die mit einem einzigen Schlag einen dicken Baumstamm spalten konnten. Abends, wenn die Arbeit getan war, saßen sie am Herd und besprachen den königlichen Erlass. »Hast du gehört, Pol? Gestern ist wieder ein Ritter zurückgekehrt, die Rüstung verbeult, und er selbst kann kein Wort herausbringen«, dröhnte Per und ließ seine Muskeln spielen. »Feiglinge«, schnaubte Pol
und fuhr mit einem Schleifstein klirrend über die Klinge seiner Axt. Das sind alles verweichlichte Städter. Hier braucht man keinen Stahl, sondern Kraft. Meine Axt wird in diese Eiche bis zum Schaft eindringen. Deine? Ich werde mit einem Schlag durchhauen, wofür du 3 brauchst, lachte Per. Sie bereiteten sich vor wie auf eine große Schlacht. Ihre besten Äxte funkelten im Licht des Feuers, und jeder Schlag auf einen imaginären Stamm wurde von einem prahlerischen Ausruf begleitet. Der Tag kam, und Per, die funkelnde Axt über die Schulter geworfen, trat selbstbewusst in den Wald. Er war keine Stunde dort. Er flog aus dem Dickicht wie ein Korken aus einer Flasche, ohne Axt, mit einem Gesicht weiß wie ein Leintuch und verkroch sich unter einer Bank, murmelnd etwas von wandelnden Bergen. Paul lachte lange und laut über die Feigheit seines Bruders. »Seht her und lernt, wie echte Männer das machen«, rief er und machte sich, seine Axt nehmend, auf Pers Spuren. Seine Rückkehr war noch schändlicher. Er rannte nicht nur, er stürzte auf allen Vieren in die Hütte, nachdem er unterwegs nicht nur die Axt, sondern auch einen Stiefel verloren hatte, und konnte lange nicht zu Atem kommen, nur schluchzend und mit zitterndem Finger in Richtung Wald zeigend. 2 starke und stolze Burschen saßen nun, in die dunkelste Ecke gedrängt, und zuckten bei jedem Knarren der Dielen zusammen. Ihre Stärke hatte sich angesichts wahrer Furcht als nichts erwiesen. Die ganze Zeit, während die Brüder prahlten und dann vor Angst zitterten, saß der 3. Sohn, Espen Askeladd, an seinem üblichen Platz, auf einem niedrigen Schemel direkt am Herd. Er war ungeschickt und dünn im Vergleich zu seinen Brüdern, und seine Lieblingsbeschäftigung schien es zu sein, mit einem Zweig in der abkühlenden Asche zu fahren und verschlungene Muster zu zeichnen. Man nannte ihn auch so, Askeladd, der Junge aus der Asche. Er sagte kein Wort, als Per und Pol ihre Äxte schärften, hörte nur schweigend ihren prahlerischen Reden zu, und in seinen Augen, die die Flamme widerspiegelten, tanzten nachdenkliche Funken. Als die Brüder gedemütigt aus dem Wald zurückkehrten, lächelte er nicht. Er rückte nur ein wenig näher ans Feuer, als ob er versuchte, in dessen Zungen Antworten auf seine Fragen zu erkennen. Sie hören das Brüllen und sehen die Bedrohung, dachte er. Aber was, wenn der Troll es einfach nicht mag, wenn in seinem Haus zu viel Lärm gemacht wird? Am Abend, als das Zittern der Brüder etwas nachgelassen hatte, erhob sich Askeladd. Seine Stimme klang so leise und alltäglich, dass man ihn nicht sofort hörte. »Nun, jetzt bin ich wohl an der Reihe zu gehen«, sagte er und schüttelte die Asche von seiner Kleidung. Die Stille wurde von Gelächter zerrissen. Der Vater und die Brüder lachten so sehr, dass die Wände der Hütte bebten. »Du? Dich wird der Wind umwehen, bevor du die erste Kiefer erreichst«, rief Pol. Aber Askeladd beachtete sie nicht. Er suchte nicht nach der besten Axt. Stattdessen ging er zu seiner Mutter und bat: »Mütterchen, gib mir bitte ein Stück Brot für den Weg. Und auch das große Stück weißen Käse, das im Keller liegt.« Mit diesem einfachen Proviant ausgerüstet, nahm er die ganz gewöhnliche Axt seines Vaters und ging zur Tür. Er ging in denselben Wald unter demselben ohrenbetäubenden Gelächter, das seine Brüder begleitet hatte. Aber anders als bei ihnen gab es in Askeladds Augen weder selbstgefällige Dummheit noch Angst. Nur leise, ruhige Neugier. Der Wald empfing Askeladd ganz anders als seine Brüder. Für sie war er eine feindliche Mauer aus Stämmen und Ästen, für ihn jedoch ein lebendiges, atmendes Wesen. Er brach nicht mit Gewalt durch, knirschend durch trockenes Reisig. Seine Füße traten fast lautlos auf den weichen Teppich aus Moos und gefallenen Nadeln. Er sah nicht nur Bäume, sondern die Muster der Flechten auf ihrer Rinde, die alten Runen ähnelten. Er bemerkte, wie das samtige Moos immer die Nordseite der Felsbrocken wählte, als ob es Rettung vor der kurzen nördlichen Sonne suchte.
Die Luft hier war dick und kühl. Sie roch nach feuchter Erde, verrottetem Laub und der scharfen, harzigen Frische der Nadeln. Irgendwo hoch oben, in den unsichtbaren Kronen, klopfte ein Specht rhythmisch seine Waldchronik, und dieses Geräusch unterstrich nur die tiefe, ursprüngliche Stille. Askeladd bewegte sich nicht wie ein Eroberer, sondern wie ein Gast, der mit Respekt gekommen war. Er suchte nicht die Eiche, er ging einfach dorthin, wohin die Erde selbst zu führen schien. Auf kaum sichtbaren Pfaden, bis er auf eine kleine Lichtung kam. Und dort sah er sie, die jahrhundertealte Eiche. Sie war nicht nur ein Baum, sondern eine ganze Welt. Ihr Stamm, so dick, dass 3 Männer ihn nicht hätten umfassen können, war mit Rindenfalten und grünen Moossträhnen bedeckt. Mächtige Wurzeln, wie die Pranken eines schlafenden Riesen, krallten sich in die Erde, und die Äste, knorrig und stark, breiteten sich so weit aus, als versuchten sie, den Himmel selbst über der Lichtung zu halten. Askeladd stand einen Moment da und betrachtete diese Erhabenheit. Er legte seine Hand auf die raue Rinde und spürte ihre uralte Wärme. Dann nahm er die Axt von der Schulter und sagte halblaut, als wende er sich an die Eiche oder den Wald selbst: »Verzeih, Alter, aber Arbeit ist Arbeit.« Er trat einen Schritt zurück, schwang die Axt, und in die totenstille Stille schnitt ein trockener, heller Schlag. Der Klang, fremd an diesem Ort, prallte gegen die Stämme der Kiefern und verhallte in der Höhe. Eine Pause trat ein. Der Wald erstarrte. Selbst der Specht hörte auf zu hämmern. Askeladd fasste die Axt fester und schlug erneut zu. Und dieses Mal antwortete der Wald. Die Antwort war kein Schrei und kein Knurren. Zuerst kam aus der Tiefe der Erde ein tiefes, vibrierendes Grollen, als wäre irgendwo im Inneren etwas Riesiges erwacht. Dann lief ein feines Zittern durch die Wurzeln der Eiche, durch den Boden selbst, und ließ die gefallenen Blätter aufspringen. Und dann ertönte ein Krachen. Nicht das Krachen eines einzelnen Astes, sondern das ohrenbetäubende Knacken von erwachsenen Bäumen, die wie Streichhölzer brachen, und dieses Geräusch näherte sich schnell. Der Waldboden bäumte sich auf, und aus der Wand der Kiefern, sie wie trockenes Schilf beiseite schiebend, trat ein Wesen aus Stein und Moos. Es war ein Troll. Er war so groß wie 3 übereinander gestellte Menschen. Seine Haut, grau-grün und höckerig, ähnelte der Rinde eines alten, mit Flechten bewachsenen Baumes. Eine lange, krumme Nase hing über einem breiten Maul voller gelber Zähne, die wie Felsbrocken aussahen. Aber das Schrecklichste waren die Augen. 2 trübe, kaum glühende Kohlen, tief unter überhängenden Brauen. Er roch nach Sumpf, feuchter Erde und noch etwas anderem, dem süßlichen Geruch von altem Fleisch. Er machte einen Schritt, und die Erde unter ihm bebte. »Wer wagt es, meinen Wald zu fällen?« Seine Stimme war nicht nur laut. Sie war das Donnern eines Steinschlags, ein Klang, der Felsen zu spalten schien. Jeder andere an Askeladds Stelle wäre geflohen. Aber der Junge zuckte nicht einmal zusammen. Er senkte langsam die Axt, als hätte er seine Tagesarbeit beendet. Dann wischte er sich gemächlich die Hände an der Hose ab und hob den Kopf, um ruhig von unten nach oben auf das Ungeheuer zu blicken. In seinem Blick lag weder Herausforderung noch Angst, nur reine, ungetrübte Neugier. »Ich fresse dich«, brüllte der Troll, als er sah, dass sein furchterregendes Aussehen nicht die gewünschte Wirkung erzielte. »Ganz oder in Teilen?« fragte Askeladd leise und neigte den Kopf zur Seite. Der Troll war für einen Moment verblüfft. Ich zerquetsche dich, verwandle dich in einen nassen Fleck.
Und den nassen Fleck isst du auch? Erkundigte sich der Junge ebenso ruhig. Der Troll blinzelte mit seinen trüben Augen. Er war an Schreie, Bitten und Panik gewöhnt. Aber dieser kleine Mensch spielte nicht nach den Regeln. Er stritt nicht, er flehte nicht, sondern stellte seltsame, verwirrende Fragen. Die Wut des Trolls wich allmählich einer primitiven Verwirrung. Um seine Zuversicht wiederzuerlangen, beschloss der Troll, das Einzige zu demonstrieren, dessen er sich sicher war: seine vernichtende Kraft. Er bückte sich. Seine riesigen, wurzelähnlichen Finger umfassten einen moosbewachsenen Felsbrocken von der Größe eines Fasses. Mit einem angestrengten Stöhnen hob er ihn über den Kopf und ließ ihn mit einem Krachen auf einen anderen Stein fallen. Der Felsbrocken zerbrach in Stücke und verstreute Granitsplitter. Der Troll blickte triumphierend auf Askeladd und erwartete Entsetzen zu sehen. Doch Askeladd nickte nur anerkennend, als würde er die Arbeit eines Lehrlings bewerten. »Nicht schlecht«, sagte er. »Kraft hast du, aber Verstand anscheinend wenig. Steine zerschlagen kann jeder Dummkopf. Aber versuch mal, einen Stein zum Weinen zu bringen.« Mit diesen Worten griff er gemächlich in seinen Ranzen und holte ein großes, weißes und feuchtes Stück Käse hervor. Er drehte es in seinen Händen, damit der Troll es gut sehen konnte. »Hier«, sagte Askeladd. »Das ist ein besonderer weißer Stein. Ich habe ihn im Bett eines ausgetrockneten Milchflusses gefunden. In ihm ist immer noch Wasser. Willst du versuchen, es auszupressen?« Der Troll nahm den Käse ungläubig. Er war weicher und leichter als ein gewöhnlicher Stein, aber der Verstand des Trolls war nicht für Analysen geschaffen. Er drückte ihn in seiner riesigen Faust. Nichts. Er drückte fester, sodass seine Muskeln wie Getreidesäcke anschwollen. Der Stein verformte sich nur leicht. Wütend schleuderte der Troll den Käse zu Boden und stampfte mit dem Fuß auf, woraufhin die Erde erneut bebte. Askeladd hob den Käse auf und schüttelte die anhaftenden Nadeln ab. »Lass mich dir zeigen, wie es geht«, sagte er. Er nahm den Stein in beide Hände, kniff die Augen zusammen und sein Gesicht zeigte eine unglaubliche Anstrengung. Er spannte seinen ganzen Körper an, seine Finger gruben sich langsam in die nachgiebige Masse. Die Zeit schien sich zu verlangsamen. Und dann, in völliger Stille, erschien unter seinen Fingern der erste weiße Tropfen. Dann ein zweiter, ein dritter. Dicke, milchige Molke begann zu sickern und auf das Moos zu tropfen. Das Brüllen des Trolls blieb ihm im Hals stecken und wich einem erstaunten, heiseren Keuchen. Er machte einen Schritt nach vorn, dann noch einen, und hockte sich hin, um das Geschehen anzustarren. Sein riesiger, holzscheitdicker Finger stieß unsicher in die weiße Pfütze auf dem Moos. Er führte den Finger zu seiner knorrigen Nase, schnupperte. Der Geruch war seltsam, unbekannt. Sein primitiver Verstand stieß auf das Unmögliche. Dieser kleine, zerbrechliche Mensch hatte gerade einen Stein zum Weinen gebracht. In seinen trüben, kohleartigen Augen wich die urzeitliche Angst etwas Neuem, ehrfürchtigem Respekt. Nachdem er den Willen des Trolls gebrochen hatte, willigte Askeladd in dessen Angebot ein, zu Abend zu essen. Die Höhle des Waldherrn erwies sich nicht nur als schmutziges Loch im Felsen, sondern als riesiger, hallender Saal, dessen Gewölbe sich in der Dunkelheit verloren. Die Luft war schwer und stickig, es roch nach Rauch von einem qualmenden Feuer, nach jahrhundertealter Feuchtigkeit und nach etwas säuerlich Süßem, wie von altem Aas. Im Licht des Feuers glänzten Berge von Schätzen, verrostete Rüstungen, zerbrochene Schwerter, angelaufenes Silber und Gold, zusammen mit abgenackten Knochen unglücklicher Wanderer auf einen Haufen geworfen.
Der Troll, nun nicht mehr als Herr, sondern als gastfreundlicher, wenn auch einfältiger Diener, nahm 2 verrußte Kessel von den Haken, jeder so groß wie ein kleines Boot, und stellte sie über das Feuer. Bald blubberte darin ein Brei, dick, grau, mit großen Klumpen, der aussah wie kochender Schlamm. Aber es gab unglaublich viel davon. »Iss, lieber Gast«, dröhnte der Troll und reichte Askeladd einen Löffel, der aus einem ganzen Holzscheit geschnitzt war. »Mal sehen, wer von uns der größere Esser ist.« Askeladd nickte und, während der Troll sich abwandte, um im Kessel zu rühren, hängte er schnell und unbemerkt seinen leeren Ranzen um den Hals und versteckte ihn unter seinem weiten Hemd. Der Wettstreit begann. Der Troll aß, wie es sich für einen Troll gehört, laut, schmatzend und schlürfend, den Brei in alle Richtungen spritzend und so rülpsend, dass Staub von der Decke fiel. Askeladd hingegen handelte leise und methodisch. Einen Löffel schob er sich ordentlich in den Mund und die nächsten beiden, während der Troll mit seinem Kessel beschäftigt war, direkt in den Ranzen. Der Bauch des Trolls blähte sich vor Augen auf, während Askeladd genauso dünn blieb, aber den Brei mit erstaunlicher Geschwindigkeit verschlang. Schließlich, als sein Ranzen bis oben hin gefüllt war, legte er den Löffel mit gespielter Müdigkeit beiseite. »Uff«, sagte er in seinem alltäglichsten Ton. »Ich glaube, ich bin fast satt. Aber weißt du, es gibt einen Trick. Wenn der Platz im Inneren ausgeht, mache ich einfach ein kleines Loch in den Bauch, lasse das Überschüssige heraus und kann weiter essen. Sehr praktisch.« Der Troll, der schon kaum noch atmen konnte, starrte ihn mit dummer Bewunderung an. Zuerst war Misstrauen in seinen Augen, aber dann erinnerte er sich an den Stein, der Milch weinte, und beschloss, dass dieser kleine Mensch besondere Geheimnisse kannte. »Und das tut nicht weh?« fragte er atemlos. »Kein bisschen«, antwortete Askeladd. Mit diesen Worten zog er sein scharfes Messer und schnitt mit einer schnellen, präzisen Bewegung in den vollgestopften Ranzen. Man hörte das Geräusch von reißendem Stoff und ein ganzer Berg grauen Breis fiel mit einem lauten Klatschen auf den Steinboden. Der Troll, voller Eifer und dem Wunsch, seinem erstaunlichen Gast nicht nachzustehen, entschied, dass dies die beste Lösung sei. Er ergriff sein riesiges, beilartiges Messer und aus seinem Gesicht, frei von jeglichem Zweifel, breitete sich ein vorfreudiges Lächeln aus. Mit einem dumpfen, schweren Schlag, der den Steinboden erzittern ließ, stürzte der Troll zu Boden. Das laute Schmatzen und Brüllen wich einer ohrenbetäubenden, fast unnatürlichen Stille. Nur das Feuer im Herd knisterte weiter und warf tanzende Schatten an die Wände der Höhle und auf den unbeweglichen Berg aus Fleisch. Askeladd sprang nicht mit einem Siegesruf auf. Er feierte nicht. Er saß noch einen Moment da, lauschte dieser neuen Stille und erhob sich dann ruhig. Er ging zu dem gefallenen Riesen, vergewisserte sich, dass alles vorbei war und erlaubte sich erst dann einen langen, müden Seufzer. Für ihn war es keine Schlacht gewesen, sondern eine schwierige Arbeit, die er endlich erledigt hatte. Nun schweifte sein Blick, schon ohne Furcht, durch die Höhle. Er sah, was sich zuvor im Halbdunkel verborgen hatte. Grob gezimmerte Truhen, bis zum Rand gefüllt mit dem Lohn, den der Troll jahrhundertelang von verirrten Wanderern und unglücklichen Kriegern gesammelt hatte. Goldmünzen glänzten matt neben Edelsteinen, Silberbecher lagen neben Perlenketten. Alles mitzunehmen war unmöglich. Askeladd wurde nicht gierig. Er ging zu den Truhen, wählte die größten Edelsteine und die schwersten Goldmünzen aus und begann, sie in seinen alten Ranzen zu stopfen. Denselben mit dem sauberen Schnitt. Das Loch wurde zu einer praktischen Klappe, durch die er die Schätze schüttete. Als der Ranzen ihm schwer an der Schulter zog, befand er, dass es genug sei.
Er warf einen letzten Blick auf die Höhle, hob seine treue an die Wand gelehnte Axt auf und trat, ohne sich umzusehen, aus der stickigen Dunkelheit in das reine, kühle Morgenlicht. Der Wald empfing ihn mit Stille, aber jetzt war es die Stille der Ruhe, nicht der lauernden Bedrohung. Er kehrte nach Hause zurück, so leise wie er gegangen war, als die Sonne gerade begann, die Spitzen der Kiefern zu vergolden. Die Brüder, Per und Pol, saßen am Tisch, immer noch mürrisch und verängstigt. Als sie Askeladd an der Schwelle sahen, brachen sie in Gelächter aus. »Seht mal, unser Held ist zurück«, spottete Per. »Hast wohl auch die Hosen vor Angst verloren?« Askeladd antwortete nichts. Er ging schweigend zum Tisch, nahm seinen schweren Ranzen von der Schulter, drehte ihn um und schüttete den Inhalt aus. Mit einem dumpfen, schweren Klingen fiel ein Haufen Gold, Silber und Edelsteine auf die groben Bretter und begann in den Morgenstrahlen zu leuchten. Das Lachen blieb den Brüdern im Hals stecken. Der Vater, der ins Zimmer kam, erstarrte mit offenem Mund. Der Schock in ihren Gesichtern war beredter als alle Worte. Askeladd ließ seine Familie in ihrer Erstarrung zurück und machte sich auf den Weg zum Palast. Der König und seine Berater empfingen den zerlumpten Bauernjungen mit Misstrauen. »Du behauptest, den Troll besiegt zu haben?« fragte der Herrscher skeptisch. Statt einer Antwort begann Askeladd seine Geschichte. Er beschrieb detailliert und ohne Prahlerei alles, was geschehen war. Den Stein, der Milch weinte, und den Wettstreit im Essen. Als er zu dem Moment mit dem aufgeschlitzten Ranzen kam, ging zuerst ein leises Kichern und dann ein Ausbruch von Gelächter und bewundernden Rufen durch den Saal. Und als er als Beweis die restlichen Schätze vorlegte, musste selbst der misstrauischste Berater zugeben, dieser Junge aus der Asche hatte vollbracht, was den berühmtesten Rittern nicht gelungen war. Der König war ein Mann von Wort. Bald wurde im Palast ein Festmahl veranstaltet, wie es das Königreich seit vielen Jahren nicht gesehen hatte. Mett floss in Strömen, Musik dröhnte und das ganze Volk feierte die Befreiung des großen Waldes. Im Mittelpunkt all dieser Fröhlichkeit saß Espen Askeladd, in Seide gekleidet, aber immer noch mit demselben ruhigen und nachdenklichen Gesichtsausdruck. Neben ihm saß die Prinzessin, und sie war nicht nur schön, sondern auch weise. Mit unverhohlener Bewunderung blickte sie auf ihren Bräutigam und verstand, dass sein wahrer Schatz nicht das Gold des Trolls war, sondern ein Verstand, so scharf wie eine Axtklinge, verborgen hinter der Maske eines Einfallspinsels. So endete diese Geschichte. Sie blieb für immer im Gedächtnis des Volkes als eine Erinnerung daran, dass der stärkste Muskel im menschlichen Körper das Gehirn ist und die schärfste Waffe der Welt die Klugheit. Und daran, dass oft diejenigen, die die Welt für faule Einfallspinsel hält, die in der Asche sitzen, in Wirklichkeit die Welt nur anders sehen und auf ihre Stunde warten, um zu beweisen, rohe Gewalt kann einen Stein bewegen, aber nur List kann ihn zum Weinen bringen. In jenem Teil des Königreichs, wohin sich nicht einmal die hartnäckigsten Händler zu wagen trauten, stand eine elende Hütte, verloren in der unendlichen Weiße des Schnees. Die Kälte hier war nicht nur Wetter, sondern ein ständiger Gast. Sie wob sich in die Balken der Wände und lebte in den Knochen der Bewohner des Hauses. Drinnen, im ewigen Halbdunkel, kauerte eine große und arme Familie. Vater und Mutter hatten längst vergessen, wie ein sättigendes Abendessen aussah, und ihre zahlreichen Kinder kannten nur einen Geschmack: den Geschmack von verdünnter Suppe und ein Geräusch: das leise Knurren hungriger Mägen. Die Verzweiflung war so dicht wie die frostige Luft vor dem Fenster. Eines Tages, mitten im heftigsten Sturm, als der Wind heulte wie ein hungriger Wolf,
erbebte die Tür der Hütte unter einem schweren, gleichmäßigen Klopfen. Als der Vater sie öffnete, stand kein Mensch auf der Schwelle. Ein riesiger, weißer Bär, dessen Fell weißer war als frisch gefallener Schnee, füllte die gesamte Türöffnung aus. Er sah nicht aus wie ein wildes Tier. In seinen Augen, dunkel und tief, verbarg sich uralte Weisheit, und als er sprach, war seine Stimme ein tiefes Grollen, von dem die Tassen im Regal erzitterten. »Gib mir deine jüngste Tochter«, grollte er, und seine Worte waren keine Bitte, sondern eine Feststellung. »Und ihr werdet so reich sein, wie ihr jetzt arm seid.« Der Vater und die älteren Kinder erstarrten, und in ihren Augen flammte eine verzweifelte Hoffnung auf. Aber die Mutter schrie auf und drückte die jüngste Tochter, die schönste von allen, an sich. Das Mädchen blickte den Bären mit Entsetzen an, doch dann schweifte ihr Blick durch den Raum. Sie sah die dünnen Schultern ihrer Brüder, die eingefallenen Wangen ihrer Schwestern und die Hoffnungslosigkeit in den Augen des Vaters. Sie verstand, dass ihr Leben die einzige Münze war, mit der ihre Familie die Rettung vor dem Hungertod bezahlen konnte. Tief seufzend befreite sie sich aus der Umarmung der Mutter. Ihre Stimme klang leise, aber so fest, dass niemand zu widersprechen wagte. »Ich werde gehen.« Sie kletterte auf den breiten, warmen Rücken des weißen Bären, und die Welt, die sie kannte, blieb zurück. Sie rasten durch verschneite Wälder, erklommen eisige Berggipfel, die den Bauch der Wolken kratzten, und durchquerten endlose Einöden, wo nur der Wind heulte. Der Weg war lang und still, und schließlich, inmitten der wilden, unberührten Natur, erhob sich vor ihnen ein Schloss. Es schien aus der frostigsten Luft selbst gewoben zu sein, und seine Türme funkelten unter der kalten Sonne. Im Inneren erwartete sie eine Pracht, die sie sich nicht einmal im Traum hätte vorstellen können. Die Säle waren mit getriebenem Silber und gegossenem Gold verziert, und in den Kaminen brannte ein Feuer, das keinen Rauch abgab. Kaum dachte sie an Essen, schon waren die Tische mit erlesenen Speisen gedeckt. Kaum wünschte sie sich ein neues Kleid, schon erschienen im Kleiderschrank Gewänder aus Seide und Samt. Aber all dieser Luxus hatte einen Preis. Eine absolute, klingende Stille. In den riesigen Sälen waren weder die Schritte von Dienern noch das Flüstern von Höflingen zu hören. Es gab keine einzige lebende Seele, und ihr eigener Atem schien in dieser vergoldeten Lautlosigkeit ohrenbetäubend. Mit Einbruch der Nacht ergriff Angst ihr Herz. In der völligen, undurchdringlichen Dunkelheit ihres Schlafzimmers hörte sie, wie sich die Tür öffnete. Jemand trat ein und setzte sich an den Rand ihres Bettes. Sie sah ihn nicht, aber sie spürte seine Wärme und hörte seine Stimme. Leise, gut und unendlich sanft. »Fürchte dich nicht«, sagte er. »Ich werde jede Nacht zu dir kommen. Du wirst meine Frau sein, und es wird dir an nichts fehlen. Aber es gibt eine Bedingung. Du darfst niemals versuchen, mein Gesicht bei Licht zu sehen. Wenn du dieses Verbot brichst, wird uns beiden großes Leid widerfahren.« So verlief ihr Leben. Die Tage verbrachte sie in glänzender Einsamkeit und wanderte durch die leeren Säle. Die Nächte aber waren erfüllt von leisen Gesprächen, Wärme und Zärtlichkeit. Allmählich wich ihre Angst vor dem unsichtbaren Gast einer tiefen Zuneigung und dann wahrer Liebe. Sie verliebte sich in seine Stimme, seine Güte, seine Seele, und es schien ihr, als brauche sie nicht mehr. Aber selbst Gold kann zu einem Käfig werden. Eine tiefe Sehnsucht nach ihren Verwandten begann an ihrem Herzen zu nagen, und sie flehte den weißen Bären an, ihr zu erlauben, sie zu besuchen.
Er willigte mit großem Widerwillen ein, und in seinen weisen Augen lag Traurigkeit. »Geh, wenn du musst«, grollte er, »aber höre auf meinen Rat. Höre auf dein Herz und nicht auf die Reden deiner Mutter, sonst stürzt du uns beide in großes Unglück.« Er trug sie zu dem Haus, das sie kaum wiedererkannte. Die elende Hütte hatte sich in einen wohlhabenden Hof verwandelt. Ihre Brüder und Schwestern waren satt und glücklich, und die Armut war nur noch eine ferne Erinnerung. Aber die Mutter, die ihre Tochter umarmte, begann, giftige Samen des Zweifels in ihre Seele zu säen. »Er ist gut, sagst du«, flüsterte sie, und ihre Stimme war einschmeichelnd wie das Zischeln einer Schlange. Aber wer ist er? Was, wenn er gar kein Mensch ist? Was, wenn du das Lager mit einem abscheulichen Troll teilst? Du musst die Wahrheit herausfinden. Vor ihrem Abschied steckte die Mutter ihr einen Kerzenstummel und einen Feuerstein mit Zunder in die Hand. Ein einfaches Geschenk, vergiftet durch Verrat. Als sie in das stille Schloss zurückkehrte, spürte sie, wie ein qualvoller Kampf in ihrer Seele entbrannte. Ihr Herz befahl ihr, den zu vertrauen, den sie liebte, aber das giftige Flüstern der Mutter entfachte eine brennende Neugier, die ihr keine Ruhe ließ. In dieser Nacht brach ihre Entschlossenheit zusammen. Mit zitternden Händen wartete sie, bis sein Atem tief und gleichmäßig wurde. Dann schlug sie den Feuerstein. Eine sanfte Flamme erhellte das Gesicht auf dem Kissen. Es war kein Troll. Es war der schönste Prinz, den sie je gesehen hatte. Seine Züge waren friedlich im Schlaf. Ein Seufzer der Bewunderung entfuhr ihren Lippen. Doch in diesem Moment zitterte ihre Hand, und 3 Tropfen heißen Wachses fielen auf den schneeweißen Stoff seines Hemdes. Er erwachte mit einem Schrei, in dem keine Wut lag, sondern nur reine, herzzerreißende Verzweiflung. »Was hast du getan?«, stöhnte er, und in seinen Augen stand der Schmerz. »Du hast den Schwur gebrochen. Hättest du nur 1 Jahr gewartet, wäre der Zauber gebrochen gewesen. Jetzt bin ich für dich verloren. Ich muss zur bösen Trollkönigin reisen, in ihr Schloss, das östlich der Sonne und westlich des Mondes liegt, und ihr Gemahl werden.« Und bevor sie auch nur ein Wort sagen konnte, verschwanden er und das prächtige Schloss und ließen sie allein in undurchdringlicher Dunkelheit zurück. In dem Augenblick, als die letzten Worte des Prinzen verklangen, verschwand alles. Die goldenen Wände, die weichen Teppiche, die Wärme des Herdes, alles wurde zu nichts. Sie fand sich allein wieder, mitten auf einer kahlen, verschneiten Ebene, wo der Wind sein Totenlied über sie heulte. Seide und Samt auf ihren Schultern zerfielen und wurden durch die alte grobe Kleidung aus ihrem früheren Leben ersetzt. Der Luxus war nur ein Traum gewesen, und das Erwachen wurde zum Albtraum. Zuerst überkam sie die Verzweiflung. Sie fiel auf die Knie in den kalten, stechenden Schnee, und heiße Tränen verbrannten ihre Wangen und gefroren im eisigen Wind. Sie weinte nicht vor Kälte und nicht vor Angst vor der wilden Einöde. Sie weinte aus der brennenden Erkenntnis ihrer Schuld. Ihre Neugier, angefacht durch giftiges Flüstern, hatte alles zerstört. Sie hatte nicht das Schloss und nicht den Reichtum verloren. Sie hatte den verloren, den sie von ganzem Herzen geliebt hatte. Schluchzen erschütterte ihren Körper, bis die Tränen versiegten und nur eisige Spuren auf ihrem Gesicht zurückließen. Und dann, in dieser ohrenbetäubenden Stille, wurde etwas Neues in ihrer Seele geboren. Keine Hoffnung, nein, davon war sie noch weit entfernt. Es war Entschlossenheit, fest und kalt wie die Welt um sie herum. Langsam erhob sie sich von den Knien und schüttelte den Schnee ab. Sie wischte sich mit einer vom Frost rauen Hand über das Gesicht und blickte zum Horizont, wo Himmel und Erde in einem einzigen grauen Schleier verschmolzen. »Ich werde dich finden«,
flüsterte sie in den Wind. Und es war kein Flehen, sondern ein Schwur. Selbst wenn ich um die ganze Welt gehen muss, werde ich dieses Schloss finden. Ohne zu wissen, wohin sie gehen sollte, ohne Essen und ohne Obdach, nur angetrieben von der Kraft ihrer Reue und ihrer Liebe, machte sie den ersten Schritt auf der endlosen Schneedecke. Die Zeit verlor für sie ihre Bedeutung. Tage verschmolzen mit Nächten in einer endlosen Folge von Schritten. Sie ging, bis der Schnee steinigem Boden wich und dann verbranntem Gras. Sie lief ihre dünnen Schuhe und dann ihre Füße blutig, ernährte sich von Wurzeln und wilden Beeren, aber hielt keinen Augenblick an. Ihr Körper wurde schwächer, aber ihr Wille, gestählt durch Schuld, wurde nur fester. Und als ihre Kräfte fast am Ende waren, sah sie an einem Hügelhang eine winzige, in die Erde gewachsene Hütte, aus deren Schornstein ein dünner Rauch aufstieg. Drinnen am Herd saß eine uralte, schrumpelige Alte. Sie spann nicht und nähte nicht, sondern saß nur da und warf einen kleinen Apfel aus purem Gold, der im Halbdunkel wie eine winzige Sonne leuchtete, von einer trockenen Hand in die andere. Das Mädchen verneigte sich und erzählte ihre traurige Geschichte und fragte, ob die Alte von einem Schloss gehört habe, das östlich der Sonne und westlich des Mondes liegt. Die Alte schüttelte den Kopf, ihr Gesicht war ausdruckslos wie altes Pergament. Nein, Kind, von so etwas habe ich nie gehört. Aber vielleicht weiß meine ältere Schwester etwas. Sie lebt weiter im Osten und ist 100 Jahre älter als ich. Mit diesen Worten reichte sie dem Mädchen den goldenen Apfel. Nimm ihn. Er wird dir nützlich sein. Und mein Pferd wird dich zu ihrem Haus bringen. Der Weg zur zweiten Alten war lang, aber das Pferd trug sie schnell. Sie fand sie in einer ebenso einsamen Hütte. Diese Alte war noch älter, und ihr graues Haar war so lang, dass es um ihren Stuhl herum auf dem Boden lag. Sie saß da und kämmte es langsam mit einem Kamm aus purem Gold, und bei jeder Bewegung huschten schimmernde Lichter durch den Raum. Aber auch diese Alte wusste nichts von dem Schloss. »Frag unsere älteste Schwester«, krächzte sie. »Sie ist noch 100 Jahre älter als ich. Vielleicht weiß sie etwas.« Sie gab dem Mädchen ihren goldenen Kamm und das Pferd, damit es seinen Weg fortsetzen konnte. Die dritte Alte lebte am Rande der Welt, wo die Erde auf den Nebel traf. Sie war so alt, dass sie nicht wie ein Mensch, sondern wie ein Teil der Erde selbst schien. Uralt wie die Felsen um ihre Hütte. Sie saß an einem Spinnrad aus purem Gold und spann einen Faden aus Mondlicht. Nachdem sie die Geschichte des Mädchens gehört hatte, schwieg sie lange und seufzte dann. »Nein, Kind, selbst ich, die so viele Jahrhunderte auf der Welt gelebt hat, habe von einem solchen Schloss nicht gehört. Keiner der Menschen kennt den Weg dorthin. Aber es gibt jene, die älter und schneller sind als die Menschen. Geh zum Ostwind und frage ihn. Vielleicht war er in jenen Gegenden.« Sie gab dem Mädchen ihr goldenes Spinnrad und sagte, dass es nun zu Fuß gehen müsse, denn weiter gäbe es keinen Weg für Pferde. 3 leuchtende Gaben, 3 Hoffnungsschimmer auf ihrer langen, dunklen Reise. Sie ging viele Tage, bis sie spürte, wie die Luft leichter wurde und die Welt sich mit dem Duft der Morgendämmerung füllte. Sie fand die Höhle, aus der der Tag geboren wurde, und dort traf sie den Ostwind. Er war weise und uralt. Sein Atem roch nach den ersten Frühlingsblumen und schmelzendem Schnee. Er hörte ihr mitfühlend zu. »Ich bin über den ganzen Osten geflogen, Kind«, säuselte er. »Ich habe in die Fenster chinesischer Kaiser geblickt und die Wiegen indischer Rajas geschaukelt. Aber ich war nie so weit, um das Schloss zu sehen, das östlich der Sonne liegt.
Aber ich kann dich zu meinem Bruder, dem Westwind, bringen. Er ist stärker und fliegt weiter. Er hob sie auf, und die Erde unter ihnen verwandelte sich in einen bunten Teppich. Der Flug war sanft und ruhig. Sie sah, wie grüne Täler und blaue Flüsse unter ihr vorbeizogen, und die Welt schien riesig und wunderschön. Der Westwind erwies sich als ungestüm und ungeduldig. Seine Stimme war das Brüllen eines Sturms, und in seinen Haaren hatten sich salzige Meeresspritzer verfangen. »Ein Schloss?« donnerte er. »Ich habe Flotten von Schiffen gejagt und Dächer von Schlössern gerissen, aber von so etwas habe ich nie gehört. Fragt den Südwind, er fliegt über die heißen Wüsten. Vielleicht weiß er etwas.« Der Flug mit ihm war rasant und gefährlich. Er trug sie über den endlosen Ozean, warf sie von einer Seite zur anderen, und sie hielt sich fest und spürte die kalten Tropfen salzigen Wassers auf ihrem Gesicht. Der Südwind war faul und sanft. Sein Atem roch nach Gewürzen und glühendem Sand. Er schlummerte zwischen den Dünen, und das Mädchen musste ihn lange wecken. »Ach Kind«, seufzte er sehnsüchtig, »ich habe Fata Morganas in der Wüste gesehen, die schöner sind als jedes Schloss, aber deines habe ich nicht getroffen. Es gibt nur eine Hoffnung, mein ältester Bruder, der Nordwind. Er ist der älteste und stärkste von uns. Er hat gesehen, wie diese Welt geboren wurde, und vielleicht kennt er deinen Weg.« Der Flug mit ihm war warm und einlullend. Unter ihnen zogen goldene Sande und Kamelkarawanen vorbei. Schließlich standen sie vor dem Nordwind. Er war nicht nur ein Wind, sondern die Essenz der Kälte selbst. Ein strenger, eisiger Greis mit einem Bart aus Eiszapfen und Augen von der Farbe der Polarnacht. Seine Stimme war das Knarren von ewigem Eis. Er schwieg lange, nachdem er sie angehört hatte, und sagte dann langsam: »Ja, ich war dort. Einmal. Vor 100 Jahren trug ich das letzte Herbstblatt und verirrte mich. Ich habe jenes Schloss gesehen. Es steht am Rande der Welt, und der Weg dorthin führt über das Eismeer.« Er blickte sie mit seinen durchdringenden Augen an. »Ich kann dich dorthin bringen. Aber der Weg wird lang und schrecklich sein. Ich werde dich nicht vor meiner eigenen Kälte schützen können. Und ich werde dich am Tor zurücklassen. Denn weiter gibt es auch für mich keinen Weg.« Sie willigte ein. Es war kein Flug, sondern ein Kampf ums Überleben. Der Nordwind trug sie durch Schneestürme, die ihr Gesicht mit Eissplittern peitschten. Unter ihnen erstreckte sich der schwarze, gefrierende Ozean, auf dem Eisberge trieben. Die Kälte drang ihr bis auf die Knochen, ihr Körper erstarrte und ihr Bewusstsein begann zu schwinden. Sie klammerte sich mit letzter Kraft an seinen eisigen Mantel, und nur ein Gedanke, ein Bild, das Gesicht des schlafenden Prinzen, wärmte sie von innen und hinderte sie daran, die Finger zu öffnen. Sie wusste nicht mehr, wie lange es gedauert hatte, aber irgendwann legte sich der Sturm und der Nordwind setzte sie sanft auf festem Boden ab und flüsterte: »Weiter bist du allein.« Vor ihr erhob sich ein Schloss. Es war nicht aus weißem, funkelndem Eis, sondern aus schwarzem, wie die Polarnacht selbst, auf Hochglanz poliert. In seinen Facetten spiegelten sich matt die seltenen Sterne, aber es strahlte kein Licht aus, sondern schien es zu verschlingen. Vom Schloss ging eine Grabeskälte und eine absolute leblose Stille aus. Die riesigen Tore waren fest verschlossen. Da sie verstand, dass sie mit Gewalt hier nicht hineinkommen würde, setzte sich das Mädchen auf den eisigen Boden direkt vor dem Tor und holte die erste Gabe aus ihrem Beutel, den goldenen Apfel,
In diesem Reich der Finsternis war sein warmer, lebendiger Schein wie eine kleine Sonne. Und dieses Licht blieb nicht unbemerkt. Bald öffneten sich die Tore knarrend, und auf der Schwelle erschien die Trollprinzessin. Sie war hässlich, mit einer langen Nase und kleinen, boshaften Augen, aber sie trug reiche Gewänder. Als sie den Apfel sah, streckte sie gierig die Hände danach aus. »Verkauf mir dieses Spielzeug, Bettlerin«, krächzte sie. »Ich verkaufe es nicht für Gold«, antwortete das Mädchen, »aber ich gebe es dir, wenn du mir erlaubst, eine Nacht in den Gemächern des Prinzen zu verbringen, der in diesem Schloss lebt.« Die Prinzessin, die von der Königin Mutter für den Prinzen als Ehefrau ausersehen war, grinste boshaft, willigte aber ein. In dieser Nacht wurde sie in das Schlafzimmer des Prinzen geführt. Er lag auf dem Bett, wunderschön wie in jener verhängnisvollen Nacht. Aber er atmete nicht, sondern schlief einen toten, traumlosen Schlaf. Sie verstand, dass man ihm einen Schlaftrunk gegeben hatte. Die ganze Nacht saß sie an seinem Bett, weinte und rief seinen Namen und erzählte ihm von ihrem langen Weg. Aber er wachte nicht auf. Am nächsten Tag tauschte sie den goldenen Kamm gegen eine weitere Nacht ein und am 3. das goldene Spinnrad. Jede Nacht verbrachte sie an seinem Bett und jede Nacht ertranken ihre Bitten und Tränen in der toten Stille seines Schlafes. Die Hoffnung hatte sie fast verlassen, aber ihre Tränen waren nicht umsonst. Im Eisschloss schmachteten auch andere Gefangene, die von den Trollen gefangen genommen worden waren. Christliche Seelen, die am Hof dienten. Tagsüber, wenn der Prinz aus seiner Benommenheit erwachte, traten sie an ihn heran und erzählten flüsternd: »Eure Hoheit, jede Nacht kommt eine wunderschöne Jungfrau zu euch. Sie sitzt an eurem Bett und weint bitterlich und ruft euren Namen.« In der 2. Nacht erzählten sie ihm dasselbe. Und da verstand der Prinz alles. Am 3. Abend, als die Trollprinzessin ihm den Becher mit dem Schlaftrunk brachte, tat er nur so, als ob er tränke, und schüttete den Inhalt vorsichtig hinter seinen Rücken. Er legte sich ins Bett und erstarrte, tat so, als ob er schliefe. Und sein Herz pochte vor Erwartung in seiner Brust. Als das Mädchen das Zimmer betrat, bereit für eine weitere Nacht hoffnungslosen Wachens, und sich über ihn beugte, öffnete er die Augen. Sie schrie vor Freude auf, und die Tränen strömten mit neuer Kraft, aber jetzt waren es Tränen des Glücks. Er drückte ihre Hand fest. »Du bist es«, flüsterte er. »Du hast mich gefunden.« In ihren Blicken lag alles. Die Freude des Wiedersehens, Vergebung und eine Liebe, die sich als stärker erwiesen hatte als alle Zauber und Entfernungen. Aber es war keine Zeit für Zärtlichkeit. »Hör genau zu«, sprach der Prinz schnell. »Morgen werde ich der Trollkönigin verkünden, dass ich bereit bin zu heiraten. Aber meine Frau wird nur diejenige sein, die 3 Wachstropfen von meinem Hemd waschen kann.« Er blickte ihr in die Augen. »Keine von ihnen wird das schaffen. Ihre Magie ist machtlos gegen die Spuren deines Fehlers, die nur durch deine Reue abgewaschen werden können. Das ist unsere einzige Chance.« Am nächsten Tag begannen die Trollkönigin und ihre hässliche Tochter in Erwartung des Sieges das Hemd zu waschen. Aber je eifriger sie rieben, desto heller und dunkler wurden die 3 Wachsflecken, als ob sie ihre machtlose Magie verspotteten. Wütend befahl die Königin, die Bettlerin zu rufen. »Versuch du es, wenn du schon so klug bist«, zischte sie. Das Mädchen trat hinzu und nahm das Hemd in die Hände. Kaum berührten ihre Finger den Stoff, verschwanden die 3 Flecken und schmolzen dahin wie Schnee in der Frühlingssonne. Das Hemd wurde weißer als eine Wolke.
Die Trolle brüllten vor Wut, doch in diesem Augenblick drang der erste Strahl der Morgensonne durch das Fenster des schwarzen Schlosses. Das Licht, tödlich für die Geschöpfe der Finsternis, traf die Königin, ihre Tochter und ihren gesamten Hof. Mit einem ohrenbetäubenden Knall platzten sie wie Seifenblasen und zerfielen zu einem Häufchen grauen Staubs. Der Zauber war gebrochen. Der Prinz und seine Retterin befreiten alle Gefangenen aus den eisigen Verliesen. Sie nahmen die unermesslichen Schätze der Trolle an sich und begaben sich auf die lange Reise nach Hause in sein Königreich. Dort wurden sie mit Jubel empfangen, und es wurde eine so prächtige Hochzeit gefeiert, von der noch lange Lieder gesungen wurden. Und alle, die ihre Geschichte hörten, verstanden: Den Weg zum Schloss, das östlich der Sonne und westlich des Mondes liegt, kann man nicht auf Karten finden. Dorthin führt nur ein einziger Weg: der Weg eines unbeugsamen Willens, gebahnt von einem Herzen, das zu lieben und zu vergeben weiß.